Ciao zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Es ist wieder Olympiazeit und zwar spielen wir Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen in Rio 2016. Ein extrem scheiß langer Titel, aber trotzdem, das Game macht echt Fun. Und ja, was machen wir da? Ja, ich laufe doch ein bisschen um, das haben wir so nie gesehen, das ist ein bisschen die Menüführung. Gehen wir ein bisschen baden, nein, wir gehen nicht baden, und zwar gehen wir da her. Rio 2016 Turniertor. Mal schauen, was es überhaupt ist. Mal schauen, weil ich auch die ganze Zeit hier die Spiele machen. Also jetzt haben wir da den blauen Toad. Hallo, willkommen am Rio 2016 Turnier. Ich bin hier, um neue Teilnehmer zu empfangen. Okay, vielleicht redet er auch nicht so, egal. Du erhältst eine Medaille, wenn du mindestens den dritten Platz belegst. Hast du es aufs Gold abgesehen, dann wünsche ich dir viel Erfolg. Warum probierst du nicht zuerst das 100 Meter Turnier? Das klingt gut, oder? Dann los! Und da sind wir auch. Es geht wirklich direkt los mit dem 100 Meter Qualifikationsturnier. Und ich habe da meine eigenen Charakter. Also man muss da eigene nehmen, kann da nicht andere nehmen. Und dann schauen wir mal, wie gut mein Männli da ist in dem Spiel. Oh, auf jeden Fall ein Hammerstart, ein Hammerstart. Komm, sechs, sechs, sechs. Komm, schnell, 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 schnell. Oh, kein Problem, die 100 Meter. Easy peasy. Da tänzeln wir doch schön über die Ziellinie. Glückwunsch, du hast die Qualifikation bestanden. Hoffentlich kannst du dich im Halbfinale genauso gut schlagen. Sag Bescheid, wenn du mit dem Halbfinale beginnen willst. Bis dahin kannst du mit den Leuten am Stand reden. Neue Informationen sind durch ein Fragezeichen gekennzeichnet. Ja, da kommt mit einem roten Fragezeichen, haben wir etwas für dich, aber wenn du an mich ansprichst, kannst du die folgenden Dinge erhalten. Okay, Wagen, Tipps und so weiter. Okay, da kann man so Sachen kriegen. Du kannst dir jetzt eine Teilnahmeliste ansehen, greifen von bla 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 bla. Ah. Wenn wir jetzt so rumschauen, na, oh, schau mal, wir haben da wirklich. Hey, der sieht jetzt so witzig aus, komm. Der schaut uns nicht an. Der Game T, der Mr. T, komm. Mal schauen. Die Schulpflicht beginnt in Irland bereits mit 4 Jahren. Dauert 11 Jahre lang, davon 8 Jahre Grundschule. Okay. Dann folgt ein Übergangsjahr, in dem man als Praktikant oder Freiwilliger das Leben in der Gesellschaft kennenlernt. Bis auf die Universitäten ist Bildung komplett kostenlos. Erhalten, Irland, geil, also man kriegt einfach, man erfährt das an, ey. Ich finde das, ich feiere das echt, ich feiere das. Dann kriegen wir noch Sachen, jetzt können wir da eigentlich mit allen reden. Ja, ich würde sagen, das müssen wir da nicht gerade sehen, also ich rede gleich einmal mit denen, aber ob es bringen. Okay, eigentlich die Informationen sind noch cool. Ich würde sagen, das würde ich voll gehen. Schreibt doch unten in die Kommentarliste, ob ihr das auch in zukünftig seht, so Sachen oder nicht. So, die Hauptstadt Marokkos ist Rabat. Aber auch Fes ist sehr bekannt. Die Altstadt ist ein wahres Labyrinth aus Straßen, was früher schützend für Angreifer wirkte. Ah, ey, kann ich mal lesen. Oh mein Gott, ey. Heute dienen die verschlungenen Gassen eher als Attraktion für Touristen als zur Abschreckung von Feinden und sind Weltkulturerbe. Leider verirren sich meine Besucher immer. Pünktlich, pünktlich, der geht weiter, aber geht nicht weiter. Wir kriegen die Marokko-Flagge. So, und was bringt uns der? Carita. Die Republik Costa Rica in Mittelamerika grenzt an Panama und Nicaragua. Der Name bedeutet im Spanischen reiche Küste, was die reichhaltige Natur vom Pazifischen Ozean und Karibischem Meer passend beschreibt. Und wir kriegen natürlich die Flagge von Costa Rica. Ja, vielleicht jetzt noch mehr, aber das. Oh, was ist das für einer? Die größte Banknote, die jemals gedruckt wurde, ist der 1 Trilliarde Pengö-Schein in Ungarn. Pengö! Trilliard Pengö! Das ist eine 1 mit 21 Nullen dahinter. Kannst du dir so einen Wert überhaupt vorstellen? Überhaupt nicht, überhaupt nicht. Und wir kriegen natürlich die Ungarn-Flagge und okay. Und jetzt kommen wir da zum Turnier, genug geschnarrt. Gehen wir zum Turnier. Am Strand hat jemand darüber geredet, wie man beim 100 Meter Lauf schneller ins Ziel kommen kann. Höre dich doch mal um, wenn du dich dafür interessierst. Übrigens steht das Halbfinale kurz bevor. Ab jetzt wird der Wettkampf härter. Lege dich also weiter ins Zeug. So, und weiter geht's endlich mit dem Rennen. Halbfinale. Wenn wir wieder so ein geiles Rennen herkriegen wie beim letzten Mal, wäre das ja der Oberhammer. Komm. Fertig? Jawohl, lada, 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 schneller, lada, lada, jawohl, jawohl. Ah, Start ist. Oh, fuck, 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 die geben mir Gas. Hey, schneller, schnell, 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 schnell. Oh, der Turbo-Boost, der Zauberer rum ist in dem Ziel. Das ist ja etwas von brutal übertrieben. Aber wir tänzeln einmal mehr ins Finale. Das war eine tolle Leistung im Halbfinale. Jetzt mach im Finale genauso weiter. Sag mir Bescheid, wenn du soweit bist. Bis dahin kannst du dich mit den Leuten am Strand unterhalten, wenn du möchtest. Und wir sind im Finale, jawohl. Finale, ole, Finale, ole. Und wir drücken natürlich weiter. Wow, das könnte schwer werden, vorhin schon recht knapp gewesen. Schau, das ist wieder wohl. Mein Gott, ist das eine Frau oder was? Jesus Gott. Oh, da haben wir den Super Runner, hey, mit dem Helm. Aber natürlich gebe ich wieder mein Bestes, komm. Fertig? Nein! Fehlstart, Fehlstart, Scheiße! Und das im Finale, das im Finale, das im Finale, das im Finale, das im Finale! Und jetzt kommen wir den Turbo, wir geben den Turbo, wir sind im Ziel! Der Turbo ist so etwas übermäßig übertrieben, der Fehlstart und Power und Turbo und wir gewinnen das sogar noch mit einem riesen Vorsprung. Wir haben das geile Finale gewonnen. Gibt es eine Siegerehrung? Wir werden es gerade sehen. Was kommt? Ungeschnitten, jawohl, Siegerehrung auf dem Treppli. Wir sind Sieger. Gewonnen, erste, jawohl. Weiter. Goldmedaille gewonnen, yeah. Und da wird natürlich noch ein Salto auspackt. Und boah, 15 Münzen. Und natürlich gibt es auch 15 Ringli, schon klar. Weiße Laufbekleidung, okay, neue Kleider kriegen wir auch. Du warst schnell wie der Blitz. Herzlichen Glückwunsch. Du hast das 100 Meter Turnier auf Stufe 1 abgeschlossen. Komm zu mir, um bei einem anderen Turnier anzutreten. Oder rede mit Orbot oder Kubot links von mir, um ein Einzelmatch zu spielen. Das war mit dieser Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es ist mal etwas anderes als in anderen Folgen mit diesem Einzelspiel. Wenn ihr mehr wollt sehen, wie da in diesem Turnier, da Rio, das Turniertor, da teilnehmen, lasst mir das mit einem Kommentar wissen. Oder habt ihr doch lieber, wenn ich wieder daher gehe, da so Einzelmatch, da mehr Spieler oder ein Spieler. Wenn ihr das mehr wollt sehen, dann lasst mir das auch in einem Kommentar wissen. Es langt, sagen wir mal, machen wir es ganz einfach. Wenn ihr wollt sehen, für Turnier, machen wir #Turnier. Wenn ihr wollt sehen, Einzelsachen, ein bisschen mehr Fun, dann machen wir #Fun. Das war's. Ich hoffe, vielleicht habe ich es schon gesagt oder noch nicht. Ich habe es sicher auch schon gesagt, aber ich sage es auch sehr gerne nochmal. Danke fürs Zuschauen. Nicht vergessen, Daumen nach oben da lassen, Abo da lassen, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und somit wünsche ich euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Der Bayern steckt natürlich nicht auf. Greift da schön an, man kann das klären, aber der Ball kommt zum Robben, dann Costa mit einem riesen Seitfall, wenn der Ball rein wäre. Das wäre brutal geil gewesen, aber Real hat natürlich Lunte gekriegt nach diesen zwei frühen Goal.